des alten Bundesschriften, Mörke in der ersten Stell, Mose, Joshua und Richter, Rot und zwei von Zanue, zwei der Könige, Chronik, Esra, Nehemiah, Esther mit Hiob, Psalmen, dann die Sprüche, Prediger und Hoheslied, Jesaja und Jeremia, Hesekiel und Daniel, dann Hosea, Joel, Amos, Obadja und Jonasfel, Michael, Wilhelm, Nachum, Folget, Habakuk, Zephania, Nebst Hagai, Sachaja und Soles Malachia.